Hey Bro, es ist schon 1. Ja, Guck mal. hey, komm mal her, komm mal her. Chill, Alter. Ich hab's dir ja gesagt, Mann. Wir hätten früher so gekommen. Jetzt ist alles schon geschmolzen. Die Sonne ist auch weg. Hast du keinen Hunger? Hast du nicht gegessen? Wir haben wirklich nicht gegessen. Nicht mit leerem Bauch auf die Piste. Habe ich in Carmex aber. Käseschnitte. Der Rindstartar sieht schon 10 von 12. Wir gehen auch fahren, ASAP. Nein, wir gehen nicht. Wir gehen nicht. Mama, wir gehen nicht. Eins Gläschen, dann gehen wir. Hey, ja, kommt noch einer und dann gehen wir. Es ist 2. Es ist 2. Ja, noch einer geht. Wir haben noch 3 Stunden. Wenn du dort oben genug her zukneifst, Ja, wir gehen. Ist Thailand am Strand. Wir gucken. Ja, gehen wir fahren. Aber das ist langsam erst heiß hier. Wir nehmen neu Drink, neu Drink, neu Drink, neu Drink. Hey, Drink. Hey, scheiß auf Skifahren und so. Ja, scheiß drauf, wir sind rum. Oh, fick alles. Aber na, gehen wir, ja, wir fahren noch ab. Runterfahren tun wir, ja. Ist die Musik fertig? Will ich auch her? Bye. Ey, bleib doch hier. Es ist erst 4. Ich bin erst heiß geworden. Es ist 4:30, what the fuck? Die Sonne ist ja nicht mehr unten. Warum bin ich heim? Ich gar nicht. Gehen wir weiter? Hier kann man noch. Kommen wir.